Hey yo, Peace, ciao zusammen, Biux ist Ski und so. Es ist jetzt mal wieder ein neues Gameplay, Commentary am Start. Und ja, als Erstes einfach gerade, hat einer von euch irgendwie Sunrise, also ja, von Handy gut, aber ich habe hier noch 10 Franken zum Aufladen, also kann man eine Nachricht schreiben, dann lade ich die, also dann gebe ich die dem das und so eine gerade hure geil ist, merci für die neuen Abonnenten, ihr wisst ja, was passiert ist und so. Und ja, das mit dem Funny Boy, das ist geklärt so, dem ist auch einfach langweilig gewesen und so. Und ja, ist echt wieder gut. Gerade zum Ersten, was findet ihr eigentlich also zu Call of Duty Ghosts? Bei mir ist so, man hört ja schon wieder so viele Sachen über, es wird so und so. Ich glaube von dem Scheiß nicht. Ich glaube es erst, wenn der erste Trailer rauskommt, wirklich Trailer von Call of Duty Ghosts, wie sie Game und so. Und, oder wenn es draussen ist, also wenn ich es in der Hand habe. Dann glaube ich es. Das ist genau das Gleiche wie beim Battlefield 4, bei Xbox 720 oder wie, glaube ich, heissen. Ich glaube, der Scheiß erst, wenn sie draussen ist. Ja, es ist auch gerade so, ihr merkt, bei den anderen Videos habe ich hure viel Aufrufe, aber es zeigt sich nicht an, irgendwie ist bei mir ein YouTube-Fail oder so. Stört mich eigentlich nicht. Auch gerade noch so viel zum Sagen, habt ihr, also seht ihr das Gameplay, seht ihr das gut? Oder seht ihr das nicht gut? Weil bei mir ist irgendwie, bei der Elgato ist das Problem gewesen, dass ich bin am Aufnehmen gewesen, und nachher ist es so, dass habe ich es auf dem Laptop gehabt und dann ist irgendwie da das Hure verschwommen gewesen und so habe ich es nochmal probiert. Dann wollte ich jetzt einfach mal fragen, ob es jetzt besser ist oder nicht. Naja, schauen wir jetzt einfach mal, ob es gut ist oder nicht gut ist. Schreibt mir den Kommentar und ja, vielleicht können wir ja mal zusammen Halo 4, Battlefield 3, Black Ops 2, M3, M2 oder so, können wir vielleicht mal zusammen gamen. Ja, vielleicht bekommen wir vielleicht noch ein paar Gameplays von mir, wie ich Quickscope und ja, das ist eigentlich. Noch gerade das Nächste. Es ist ja Mob of the Dead ist ja rausgekommen, also von einem Zeitchen. Wie findet ihr Mob of the Dead eigentlich? Also, wird es euch auch so schnell langweilig wie mir? Irgendwie, man muss ja immer auf die nächste, auf die neue, auf die Bridge, damit man kann die Waffen punchen und so. Und das scheint ja echt langweilig irgendwie. Es verleitet mir, das Zombie verleitet mir, aber ja, wird ja auch vieles neue Detail in Riptide gamed und da habe ich jetzt ein paar gemoddete Waffen. Das ist auch hure geil, finde ich. Darum game ich nicht mehr so viel Black Ops Zombie. Ich denke aber auch, es wird einmal wird's einfach nur noch ein Call of Duty Zombie geben. Und meine, dann machen sie vielleicht nur noch ein Zombie-Game und dann wird das vielleicht besser und dann machen sie vielleicht auch nur noch ein Online-Game, also so wie, ja, Black Ops 2 oder so. Und dann wird es vielleicht besser. Naja, hoffen wir das jetzt einfach einmal. Das ist jetzt einfach mal meine Meinung. Meine Meinung ist meine Meinung, die kann man nicht klar, also halt fressen, wenn etwas dagegen ist. Ja, das war gerade gewesen. Noch grad noch mal mehr zu euch Deutsch, der Lieutenant McDonalds nicht haten. Ich finde irgendwie, ich habe chillige Kommentare bekommen und er bekommt hure Hater Kommentare. Das ist irgendwie ein hure Scheissdreck. Ihr wisst, ich mache viel mit dem Demo zusammen, aber irgendwie, ja, da sind ja hure viel Hate. Ja, das ist jetzt gewesen, bis, also ja, sozusagen eigentlich bis zum nächsten Mal. Einfach, ich werde jetzt noch ein bisschen Musik hören. Das Gameplay, das ist heute erspielt worden. Heute wird es hochgeladen. Ihr wisst, also ja, ich bin jetzt so ein hure Online-Pro, ich bin nicht wirklich gut im Online. Aber naja, solange es Plus ist, finde ich, ist es easy. Meistens ein AGR geschafft, also ist echt gut. Ihr werdet hier merken, ich spiele sehr defensiv, weil ich Blutrüstung bei PDW gebraucht habe, aber jetzt habe ich es endlich auf Gold. Ich schwöre, ich danke dir, lieber Gott. Oder ja, vielleicht bist du auch eine Frau, oder ja, keine Ahnung. Also ich sage jetzt mal, ciao zusammen, peace, bis zum nächsten Mal. Eure Bio. Verbündete Vorräte unterwegs. Einer erledigt. Abschuss bestätigt. Hunter-Killer-Drohne eingesetzt. Verbündeter AGR unterwegs. Bin leer geschossen. Abschuss verwehrt. Abschuss bestätigt. Hellstorm-Rakete unterwegs. Abschuss bestätigt. Erwischt. Verbündete Hunter-Killer-Drohne eingesetzt. Verbündeter Blitzschlag steht bevor. Hunter-Killer-Drohne eingesetzt. Abgeschossen. Abschuss bestätigt. Gut gemacht, Seals. Bereithalten für weitere Befehle.